Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Vlog auf dem Kanal. Ja, und in dem Vlog gehen wir als. Weil ich muss jetzt erst herhocken, ich kann es davor noch nicht sagen. Wir gehen als Open Air Frauenfeld. Let's go! Guten Morgen, es ist der zweite Morgen vom Open Air Frauenfeld. Gestern habe ich nicht so viel hier in die Kamera getalkt, weil es einfach geschifft hat wie Sau gestern. Das ist wieder nicht anders, aber heute mache ich es ein bisschen anders und es kommt trotzdem nice, weil der Rhein, der ist mir doch gleich. Zweiter Tag vom Open Air Frauenfeld, wie sie hier im Meer von Autos jetzt ankommen. Und ja, heute zeige ich euch, wie das ganze Gelände aussieht. Was soll ich noch sagen? Let's go! Also, wir sind hier zweiten Tag vom Vorfeld und wir haben jemanden getroffen. The one and only. Es gibt nicht nur Künstler auf der Bühne hier hinten, sondern noch hier, das ist der Leru, heftiger Schweizer Boy. Und der macht uns jetzt dann gerade einen kleinen Freestyle. Laufen. Am Laufen. Ja, okay. Ah, check. Das ist Festival. Schau an, jede Show ist derb. Willkommen hier am Frauenfeld Open Air. Yeah, und schau mal an, ich bitte so ein bisschen Heavyweight. Yeah, das ist easy. Ich spitte grad mit meiner Wenigkeit. Hier rappen alle Freestyle, das ist low, das ist knack. Schau mal an, sie weg, alle Rapper sind weg. Yeah, und ich spitte wie ein King grad. Sage dir jetzt nichts, ausser Baby nenn mich Simba. Wieso, Alter? Ja, Mann, ich habe eine sicke Stimme. Wieso Simba, Bruder? Irgendwann werde ich da der Lion King. Ist mir jetzt halt irgendwie so ein bisschen Sinn gekommen. Den Anfang habe ich noch easy gefunden. Das ist aber geil. Ja, und sehr geil ist nicht nur der Freestyle vom Leru gewesen, sondern auch den ganzen Abend, den ganzen zweiten Abend am Open Air Frauenfeld, ich dann nicht mehr wirklich filmen, weil es zu dunkel war. Da haben die Filme sitzen noch. Es war wirklich ein richtig geiler Abend gewesen und vor allem das Highlight vom Open Air Frauenfeld, wahrscheinlich für jede Person, ist, den Eminem mal dürfen live erlebt zu haben. Das ist wirklich ein geiles Erlebnis gewesen und er ist auf der Bühne auch einfach Bombe gewesen. Jetzt schalte ich mal zurück zum Vergangenheits Pumpkin. Der dritte Tag hat angefangen, wie sie um back auf dem Festivalgelände und heute machen wir etwas Krasses. Ja, was soll ich sagen? Wir machen einen Helikopterflug. Wahrscheinlich habt ihr vorhin gerade gesehen, dass ich jetzt einen Helikopterflug machen werde. Ich bin jetzt gerade noch am Warten, für dass der Helikopterflug über das Open Air Frauenfeld anfängt und da hört das wahrscheinlich gerade nochmal. Er hebt nochmal ab und der Helikopterflug wird mit dem Felix Baumgartner sein und ich werde mit ihm fliegen im Helikopter über das Open Air Frauenfeld. Und ich bin noch nie in einem Helikopter geflogen und ja, es wird crazy. Das war jetzt der Flug, es war unglaublich. Ich habe gewisse Manöver gemacht, die waren unglaublich, aber die Sicht von dort oben war wirklich Bombe. Es war wirklich sehr, sehr, sehr geil. Aber eine heftige Erfahrung, muss ich sagen. Ja, und das wäre es dann vom Open Air Frauenfeld und es ist wirklich ein Eine krasse Erfahrung. Es war wirklich richtig, richtig nice gewesen. Man hört es noch im Hintergrund, es ist noch nicht fertig. Also es ist wirklich heftig, es ist wirklich, wirklich geil gewesen. Ja, heute mit dem Helikopterflug, mit dem Baumgartner, mit dem Felix Baumgartner, das ist krass gewesen. Und gestern auch der Freestyle-Rap vom Leroux, Rapper, wo wir hier am, ja, Open Air Frauenfeld getroffen haben. Und ja, das war wirklich krass gewesen, ist geil gewesen. Und ja, lasst eine positive Bewertung da, wenn euch das Ganze gefallen hat. Und ja, bis zum nächsten Video.